Oh, Hey, sorry, wo bist du? Kannst du mich echt machen, kurz ein bisschen decken, wenn ich da oben snipe? Easy, soll ich kommen als Ding? Ja, ich komme ja als Versorger. Ziel auf den Kran, ich komme zu dir rauf. Beim Kran hockt einer da oben. Vom Kran? Ja. Dort hinten hockt immer einer da oben. Ich han markiert und er schießt auf mich. Hannen. Sehr schön. Aber der hat den Spawnbag dort oben, pass auf. Haha, jetzt habe ich mein Dog-Tag bekommen. Das habe ich auch schon. Und Schrotflinte habe ich auch. Granate! Alter, ich schiesse gerade auf die Füße von einem. Ah, Beschuss! Scheiße, ah, ich bin korrekt. tot. Ja, und also ich find's nicht korrekt, also das ist jetzt mal also so ein bisschen zum Verhalten gewesen. Und ich finde, sie sollten sich einfach verhalten, also sie sollten das nicht unbedingt, ich verlange nicht, dass sie das irgendwie also so richtig krass schätzen, dass sie in der Schweiz können leben können, also sie sollten sich einfach mal nicht die ganze Zeit über die Schweizer ab, ich meine, die macht sich ja ständig über die Schweizer lustig, Bünzlis und so, und dann lassen sich da wieder, eben wie gesagt, von der Schweiz ernähren. Und das sind eben die meisten von denen. Es gibt natürlich wieder Ausnahmen, muss man sagen. Aber oh, ich laufe gerade aus dem Gebiet raus, ganz gescheit natürlich. Intelligent. Und ich finde, sie sollten sich einfach normal benehmen. Einfach normal. Sie müssen von mir aus nicht einmal die Schweiz so schätzen, dass sie irgendwie... Ne, du weißt, aber... Ja, ich weiß schon, was du Scheiße, auf dem Turm ist wieder einer oben. meinst. Ich weiß, ich habe gerade aufgeschmissen. Bitte, der Sniper. Ich will meine andere Waffe haben. Ich würde sagen, nach dem Match suchen wir uns einen anderen Server. Ja, der ist echt so geil. So. Nicht ganz so pornös, sagen wir es so. Nicht so porno. Ja. Ufa Porno! Oh, porno. Medic down! Weißt du, wie kommen wir auf den Kran rauf? Spawnbag legen und nachher lässt du dich runterfliegen. Weil wenn du das Spawnbag irgendwo legst, wo nicht unter Dach ist, dann wirst du mit dem Fallschirm drüber abgeworfen. Und wegen dem stelle ich Spawnbags immer wo irgendwie in Container oder so. Ach so. Fuck. Dann schauen wir den. Du musst aber schon Der ist sagen, down. Die Amis haben mit der Anfangswaffe, also ich sag so, in dem Gebiet haben die Amis dort Oberhand, weil ihre Waffen schiessen schneller. Die von der Russen Also, sind so auf, die von der Russen sind so auf Entfernung sind genauer, aber sie schiessen einfach langsamer. Ja, das geht Und da gar ist nicht da klar, einfach- wenn immer einer dort oben drauf hängt. Es geht richtig abnormal nicht klar. So, ich spiele jetzt mit meiner Lieblingsanfangswaffe. Ich habe mal niedergehalten, aber ich bin wieder weg. Aber gell, eigentlich sind die Anfangswaffen von der Russen, ich komme mit denen besser klar. Ja, das stimmt schon. Also ich, obwohl, nein, eigentlich... Ich finde auch nicht geil, wenn die AK auf die weite Entfernung halt so verzieht, dann ist... Nein, du musst eben sagen, die AK, das ist eben genau die Waffe, die tut nicht verziehen auf weite Entfernung. Oh Gott, Beschuss, von was ich komme. Das ist eben das Geile da. Die M16 macht das mehr, aber die M16 schießt einfach schnell. Die M16 ist so eine Allrounder-Waffe und die AK ist so eine Knarre, die ist für die, die innen so ein bisschen genauer, weil ich komme generell mit Waffen, die schnell schiessen, komme ich nicht so klar. Ja, das stimmt. Ich finde Scharfschütze Ding geil, 100 die LMG-Version. Ja. Die finde ich auch fett. Die geht Aber ab. du, kannst du eventuell mal raufkommen zu mir? Bei mir kann langsam Ton nicht mehr. Ja, da muss ich aber als Versorger rauf... Ah, ich bin ja ein Versorger. Kann ungefähr viermal gut sein. Wo bist du? Du kannst einfach Dort da oben. oben? Ja, da komme ich gar nicht an, glaub mir. Kämpf dich durch, ich glaube an dich. Oh Gott, Beschuss! Ich bin tot. Dreck Sniper, Huren ab. Hat nur 5% Leben, der Vier kann sich den Schwanz einklemmen und stirbt. Easy, du bist Versorger, ich bin Sani. Ich kann dich zwar noch nicht retten, aber ich kann dir Leben geben. Haha, aus dem Fallschirm raus. Oh Gott, oh Gott, oh Gott! Beschuss, Beschuss, Alter, Beschuss. ja, Beschuss. Leben Wenn sind schon einer da dort. Oben kommt, dann ist er tot, dann ist er richtig tot. Kommt einer oben. Du, dem habe ich aber jetzt hure viel gegeben. Was, wieso lebt der noch? Ich bräuchte eigentlich jetzt einen Defi, weil ich brauche für irgendeinen Auftrag ich brauche für die Farmers brauchst du Retz, also Komm mal brauchst da, du da ist Munition. Ja stimmt, kann ich vertragen. Das sind Leben. Das ist geil da, die Pose. Was ich schade finde, dass die AK hat da keinen Burst-Modus. Das finde ich ein bisschen schade. Ja, aber Jetzt das mal- braucht. Also ich muss sagen, ich komme mit Burst besser klar. Ich habe jetzt mal auf Einzelschuss Ja, gestellt. also Ja, aber vor allem, finde ich eigentlich auch. du musst jetzt da schauen, wo ich stehe. Ich habe ein hure weites Gebiet. Da bringt so Einzelschuss mehr. Ich sehe gerade niemand. Er kommt, Pistole raus. Oh, mein Headset reklamiert, ich will Strom. Ich will Strom. Wenn er das letzte Mal tot ist, hole ich auch Strom für mein Headset. Hast du heilig? Heilig, ja, da liegt's. Ach so, ja, ist klar, gerade klar. Groß und Krimingon, ich kann ihn fahren lassen. Oh, lecker. Du weißt, ich stehe auf das. Oh ja. Ich stehe schon auf meine harten Nippel. Oh ja. Auf das stehst du so richtig. Ich sag mal was umeinander. Also ich weiss jetzt gerade irgendwie nicht wirklich, was reden. Ich bin gerade voll. Ja, ich auch nicht. Ah, ich bin ein bisschen ungewohnt. Und ich hasse es, und ich finde es irgendwie scheiße, dass ich irgendwie, dass mein Ding jetzt kriege und dass ich Scheiße! keine Waffe Ah, habe. Das ist ein bisschen nervig, aber. Ja, wirklich, ey, Alter, ich habe gerade gegen zwei müssen kämpfen. Hure Scheitern. So, wie Ich viel. komme. Ja, wir sind voll am Verlieren, Komm hä? schon oben. Scheiße. Ja, Richtig voll, 50 Kills. Headset, hebt die Schnurren. Kommst den Strom schon noch. Scheiße. Das ist das Juden-Headset, das will immer mehr. Das ist das Ausländer-Headset, das will immer mehr. Ich will immer mehr. Weißt du, wenn man den Finger anhebt, nimmt es gerade die ganze Hand. So sieht es nämlich. Wie so eine französische Nutte, nimmt immer den Schwanz mit dem Sack ins Maul. So sieht's aus. So sieht's aus. Ich Ich bin ganz kurz weg vom Kompi, das heisst, die Leute hören mich kannst nicht mehr, du hörst mich schon noch. Ah ja, Headset ist ruhig. Elende Jude. Das geht ja gar nicht klar. Bist du rassig? Das ist der beste Mann, den du gebracht hast. Bist du rassig? Was wählen? Wo du den Dave gefragt hast, ob er rassig sei im Chat. Der hat mich schief verputzt. Wegen was? Wegen dem Chat? Oh, was ist jetzt los? Also jetzt höre ich dich wieder über den Kompi. Ja, mein Headset hat es gerade ausgeklinkt. So. Headset. Mach keinen Scheiß. Headset! Ich schwöre bei Gott, Headset, ich niet dich um. Scheiße. Ich vergrab dich im Wald. Ah, jetzt geht's wieder. Alter. Verdammt, das ist jetzt echt nicht gut gewesen. Ja, aber egal. YOLO. Also, legen wir los, ficken wir sie weg. Da. So, random RPG, sagst Ja. Ja, da hoffst du jetzt einen Helikoptertreff auf du? der Hilfe Map. bei Kill durch Niederhaltung mit dem RPG. Oh Gott, Granate! Nein, Scheiße, Mann! Hilfe! 4% Leben, ich bin Medic. Ich verstecke mich in meinem Medikit. Ich campe jetzt. Bist du grad? Oh Gott! Okay, jetzt habe ich alle meine RPG-Zeugs verbotzt. Das gibt's grad so. Ah, Hilfe! Deine Mutter. Fuck. Oh, der ist auf dem Container gestanden. Wie auf dem Strich, hey. Oh ja. Wie seine Mutter, die ist auch auf dem Container gestanden. Was du zum ersten Mal genommen hast. Ah, Alter, das gibt's doch nicht. Von überall kommen die Huren Russen wieder, Amerikaner. Wir Das sind ja Amis. Die Russen kommen. Und ich mache jetzt Pumpgun Action. Egal. Egal, Den sollte ich auch mal machen. Egal. Aber das Aim ist so zum Kotzen, ohne Witz, ey. Ist gerade am Abschießen, sagst du. Pumpgun Headshot. Nimm da aber Schrotzen. Pumpgun Headshot. Nice. Also das Gefühl, oder ist meine Stickbewegung extrem langsam? Was extrem langsam? Meine Stickbewegung. Ich weiß, ich kann es eben gern, wenn sich mein Stick schnell bewegt. Scheiße, ich bin gemessen worden, du Hurensohn. Dodger 67. Deine Mama. Was soll ich jetzt machen? Ich will versorgen. Granate! Aufklären. Ach komm, ich aufklären. Sniper for the win, obwohl die Sniper ist einfach nur zum Kotzen. Dragunov. Geht voll nicht klar, ey. Ja, warte, Leider. Mich schätzt Boah, alle Russen auf einem Ort, scheiße, alle Russen sind abgehauen. Laura hat das geschrieben. Hat sie geschrieben? Dann kann sie ja. Warte, ich sag's nicht, ich geschrieben habe. Jetzt wird ich schon wieder gemessert vom Gleichen. Das gibt's doch nicht, ey. Drecksjud. Der kann nicht sagen Messer, das schwöre ich dir, Kai. Das schwöre ich dir. Leg die Hand drauf. Nein, schau eben, ich habe jetzt. Ich habe so, Sprayen, Dragunov sprayen, Kill. Ja, es geht hure gut ich sagte mit den Halbautomatik Sniper Spray geht hure gut. Das Nein, schau, ich kann eben, richtig gut. Ich habe eben wegen ihr ein hure schlechtes Gewissen, weil ich habe sie ja gestern bin ich so mit dem Michel rumgelaufen und ich habe noch ein hure schlechtes Gewissen gehabt, weil also heute jetzt, weil Laura habe ich eigentlich, ich habe eigentlich gar nicht mit ihr gemacht, weil ja, weil die Michel hat sich mir so anvertraut, so ja, mit privatem Zeug und ja, und ich habe dann einfach nicht mehr so auf die Laura geschaut und das ist jetzt, ja, jetzt fühle ich mich scheiße. Aber hey, also ich finde, das gehört irgendwie dazu, dass man sich selber einfach vertraut. Du musst kein schlechtes Gewissen haben deswegen. Ja. Also, sollte man einfach das, so ein bisschen Vertrauen, so ein Standardvertrauen sollte man schon haben. Ja, das ist klar. Schwimmen! Und ich finde, das ist Ich muss sagen, schau eben, da muss ich sagen, da bin ich, glaube ich, ein bisschen anders, aber sie ist halt, ich will einfach sagen, sagen wir so, wenn sie verhängt würde, dann würde, glaube der Typ schlimmer aussehen als sie. Ich glaube, ich würde so zutöpfen, der könnte nachher nicht mehr stehen. So, dich hole ich jetzt, du Dreck.